Auch heute wieder begrüßen wir euch von einer Burg, in diesem Fall die Burgruine Keppenbach, oberhalb von Seckplatz in Freiamt. Nicht wundern, das eigentliche Dorf Keppenbach liegt noch ein Stückchen weiter vorne dran. Hallo zusammen, Kampfbock und Kampfeule von Strietscher hier. Wir begrüßen euch ganz herzlich zu Kapitel 3 von Lichtenauers Kampffechten. Heute endlich, wie versprochen, das dritte Kapitel, Speer gegen kurzes Schwert. Lichtenau schreibt an der Stelle die Stücke, die man mit dem Schwert gegen den Speer ausführen soll. Wenn es so endet, dass Schwert gegen Speer gezogen wird, achte genau auf die Stiche. Spring, fang, eil mit Ringen zu ihm. Wenn du deine Lanze geworfen hast und er seine behalten hat, beachte sehr genau, wie er sie gefasst hat. Ob er den Ort lang oder kurz vor seiner vorgesetzten Hand stehen lässt und ob er damit oben oder unten zu dir stechen will. Von dieser Perspektive aus untersuchen wir erst langsam, was er darüber schreibt. Dann überprüfen wir in voller Montur, auch in Schnell- und Vollspeed, ob das Ganze auch klappt, was er da eigentlich schreibt. Und als drittes, wie immer, kommt der Transfer auf die Mordaxt, wie auch schon in den vergangenen Teilen. Beginnen wir als erstes mit der Abwehr des Speers, wenn es im kurzen Ort gehalten wird. Dazu betrachten wir außerdem als erstes die Stiche, die von oben kommen. Wenn du ein Schwert hast und er eine Lanze, die er kurz gefasst hat und sich damit in die obere Hut stellt, so leg dein Schwert auf dein linkes Knie in die Hut. Sticht er dir dann oben zum Gesicht, fahr auf und versetz den Stich mit dem Schwert vor deiner linken Hand in Richtung auf seine rechte Seite. Fahr dabei an seiner Lanze hoch in die obere Hut, spring zu ihm und setz ihn dort an. Triffst du ihn dann nicht richtig mit dem Ansetzen, lass sofort dein Schwert fallen und eil zu ihm. Beachte die Ringtechniken. Schön zu sehen auch hier wieder bei den weiteren Beispielen, wie wunderbar die Huten ineinander spielen und zusammenhängen. Den Quelltext selber werde ich euch dieses Mal in die Videobeschreibung hinzufügen, da aus ästhetischen Gründen dies hier keinen Platz gefunden hat. Wie bereits in Kapitel 1 bemerkt, sagt Lichtenauer, dass man aus jeder Position anstelle des Stichs auch den Knaufschlag durchführen kann. Deswegen auch die Übertragung auf den Mordhau hier. Und wie auch letztes Mal schauen wir, ob sich das Ganze auf die Mordaxt bzw. den Speer übertragen lässt. Und ja, wie man sieht, wunderbar möglich. Bei der Abwehr gegen die Stiche von unten ist uns ein Fehler unterlaufen, weswegen wir nachdrehen mussten. Jetzt aber umso besser. Lichtenauer sagt, wenn du ein Schwert hast und er eine Lanze, mit der er dir in der unteren Hut gegenübersteht, wobei er sie kurz gefasst hat, dann stell ich ihm ebenfalls mit deinem Schwert in der unteren Hut entgegen. Sticht er dann unten zu dir, setz den Stich mit dem Schwert vor deiner linken Hand ab. Fahr ihm mit dem Knauf vorn über seine rechte Schulter um den Hals und spring mit dem rechten Fuß hinter seinen linken. Reiß ihn mit dem Knauf über dein rechtes Knie. Knaufschläge mit dieser Technik haben wir versucht herauszufinden, haben aber keine wirklich gefunden, die funktionieren und an der Stelle Sinn ergeben. Deswegen fehlen sie hier. Was mit dem Schwert schon cool war, wird mit der Mordaxt halt eben richtig geil. Besonders wichtig und schön zu sehen bei dieser Variante aus der Perspektive, wie schön das Axtblatt in den Hals hineingräbt, wenn man da eine Lücke erwischt. Und sieh da, mit der Mordaxt ergibt sich eine Knaufschlag-Variante, wenn man es denn so nennen möchte. So, ab hier wird's richtig abenteuerlich.
Wir kommen nun zur Abwehr von Stichen im lang gehaltenen Speer und zwar zuerst von oben. Wenn du ein Schwert hast und er eine Lanze, mit der er dir in der oberen Hut gegenübersteht, wobei er sie so gefasst hat, dass der Ort lang vor seiner vorgesetzten Hand steht, so halt ihm dein Schwert ebenfalls in einer Hut entgegen. Sticht er dir dann oben zum Gesicht, schlag ihm mit der linken Hand seine Lanze zur Seite weg. Ergreif dein Schwert umgehend wieder mit der linken Hand in der Klingenmitte, spring zu ihm und setz ihm an. Während in Theorie und in langsam das Ganze ja noch alles wunderschön funktioniert, stößt man aber bei erhöhter Geschwindigkeit auf diverse Probleme. Zum einen wäre das rechtzeitige Wegschlagen der Lanze, wenn sie dann kommt. Und hier weiß ich, dass sie kommt. Das zweite Problem besteht dann darin, tatsächlich sinnvoll an der richtigen Stelle ansetzen zu können. Und ganz oft scheitert das Ganze natürlich, man trifft daneben und muss dann gezwungenermaßen ins Ringen übergehen. Die Zeit bleibt einfach nicht lange zu zielen und dann wird das Speer schon zurückgezogen. Daher Option Sauhaufen. Auch hier wieder die Übertragung der Technik auf die Mordaxt, was überraschend gut funktioniert hat, obwohl Langwaffe gegen Langwaffe wohl dann doch anders funktionieren würde. Aber zur Not geht's. Schläge mit der Axt sind aufgrund der Einhändigkeit etc. echt verdammt schwer gewesen und nicht wirklich praktikabel. Wem die Lanze wegschlagen noch nicht hart genug war, der kriegt jetzt noch den Hardcore-Nightmare-Modus, tatsächlich mit den Stichen von unten. Wenn du ein Schwert hast und er eine Lanze, deren Ort er lang vor der Hand stehen lässt, um dir damit unten zum Gemächt zu stechen, ergreif seine Lanze mit der linken Hand und halt sie damit fest. Stich ihm mit dem Schwert unten zu den Hoden. Ja, richtig gehört, die Lanze fangen, als ob es nicht schon schwierig genug wäre, die oben wegzuschlagen. Nein, jetzt müssen wir sie auch noch greifen. Deswegen sieht man hier, wie man das jetzt die ganze Zeit erstmal versuchen muss und professionalisieren. Es steht noch ein Zusatz drunter, dass wenn quasi der Gegner dann an seiner Lanze reißt, dass im Endeffekt er dann seine Seite entblößt und man dann wieder ansetzen soll. Aber so weit sind wir gar nicht gekommen, weil hey, wenn man das Ding mal gefangen hat, dann der Gegner ist einfach so beeindruckt und überwältigt. Nein, also man kann noch weitermachen, aber wir haben es halt einfach nicht drauf gepackt in das Video. In Ermangelung eines Tiefschutzes seht ihr, dass die Konterstiche auch eher nach oben gehen als nach unten. Das Problem des Zielens bleibt wie bei der vorderen Technik aber bestehen. Zudem kann man aus dieser Perspektive gut erkennen, dass die Hoden gar nicht so einfach zu treffen sind an der Stelle. Daher nimm das nächstbessere Ziel, wenn du das eigentlich nicht erreichen kannst. Der Vollständigkeit halber auch hier die Übertragung der Technik auf die Mordaxt. Auch wenn die Diskussion über die Sinnhaftigkeit dieser Technik mit einer Hand an der Mordaxt bestehen bleibt, eins lässt sich nicht leugnen. Durch das krasse Gegengewicht hat man eine wahnsinnige Reichweite mit einer Hand und das ist schon was wert. So, das war's auch schon wieder für heute. Wir hoffen, es hat euch gefallen und ihr habt einige Einblicke jetzt bekommen und wisst, was ihr zu tun habt. Wenn es euch gefallen hat, wie immer bitte einmal die Glocke bedienen und auf Abo klicken. Außerdem noch den Daumen hoch. Wenn ihr Fragen oder Anregungen habt, bitte in die Kommentare und dann sehen wir uns zum nächsten Kapitel Angriffe und Verteidigung, Stücke aus der ersten Hut. Und ein kräftiges Au!